Hallo zusammen, herzlich willkommen beim Game Stübli. Mein Name ist Raphael und ich habe ein paar Informationen für euch. Das Game Stübli geht für 2 Wochen in die Ferien, ab diesem Freitag. Und aus diesem Grund habe ich mal noch schnell anmerken, dass ich in den Ferien nicht grossartig dazu komme, irgendetwas aufzuladen. Ich versuche, die Seite, Facebook-Seite so gut wie möglich zu betreiben, dass dort ab und zu mal etwas kommt. Problematisch ist eher YouTube. Dort werde ich versuchen, so viel wie möglich vorgängig schon zu produzieren, dass ich es einfach nur noch veröffentlichen kann. Ich weiß eben nicht, ob das in der Abo-Box erscheint. Falls es nicht der Fall ist, geht einfach ab und zu mal vorbeischauen. Dann habe ich ganz gute News. Ich habe jemand Neues ins Boot holen für das Game Stübli. Und zwar ist das der Motzemist. Er ist Let's Player, er spielt viele coole Sachen. Wie man hier sieht, ihr könnt da mal drüber huschen. Er wird aber jetzt seine Let's Plays auch über die Game Stübli Facebook-Seite posten und wird dort aktiv mitwirken. Ich freue mich sehr, dass Mutzemist mich da ein bisschen unterstützt. An dieser Stelle herzlich willkommen, Mutzemist, im Gamestübli-Team. Dann noch zu etwas anderem: Wie ihr vielleicht schon wisst, habe ich auch einen Twitch-Kanal. Das Gamestübli findet ihr also auf Twitch als Stream. Dort hat es bis jetzt noch keinen Streamingplan gegeben. Nach der Ferien habe ich vor, dort auch einen Streamingplan rauszuholen. Ich weiß noch nicht, ob ich es in regelmäßigen Abständen einfach kann sagen Dienstag oder Donnerstag. Oder ob ich es einfach jeden Sonntag für die nächste Woche werde ankündigen, wenn es Streams stattfinden. Ist noch nicht ganz klar. Muss ich mal schauen, wie ich flexibel bin und wie ich das kann einrichten kann. Ich habe auch auf Twitch da noch ein paar Sachen vor. Ich hoffe, ihr werdet Freude dran haben. Ich werde jetzt hier nicht über die Bibi berichten, weil ich finde das eigentlich eine Sauerei, was man mit ihr macht jetzt da. Das ist eigentlich im Prinzip einfach wirklich unter aller Sau, was da jetzt zum Teil abgeht, was da gehatet wird und so, weil also ich finde das Lied eigentlich gar nicht so hure schlecht, ich weiß gar nicht, was ihr alle habt. Oh Mann, meine Ohren. Ja, und das wäre es heute schon gewesen. Ich bin ein bisschen im Stress, ich muss noch ein paar Sachen erledigen, eben noch ein paar Let's Plays spielen. Little Nightmares aktuell und Horizon Zero Dawn. Resident Evil bleibt im Moment ein bisschen auf der Strecke. Ich habe schon ein paar Aufnahmen noch, die ich noch schneiden muss. Ich versuche, die auch noch aufzuladen. Ich versuche, möglichst viel Content vorzumachen, weil in der Ferien habe ich tatsächlich keine Möglichkeit. Und sonst sieht man sich in 2 Wochen wieder. Ich werde dann nach der Ferien zuerst mal einen Stream starten. Ich werde es auf Facebook ankündigen, ein paar Tage vorher. Und freue mich, euch wieder zu sehen. Wenn euch gefällt, was das Game Stübli macht, dann tut doch die Beiträge teilen, liken und kommentieren. Es freut uns riesig. Merci vielmals für zuzuhören. Einen schönen Abend. Ade zusammen.